fuß guck mal wie schön das machen wir jetzt schon locker fuß den ganzen berg hoch also auf dem rückweg sind wir das macht sie richtig toll also ich bin ganz stolz auf mich fuß obwohl die verlockung ja so groß ist das feld zu rasen was sie natürlich auch schon gemacht hat sie sieht schon wieder aus für ein schweinchen geht jetzt gleich erstmal in den garten aber ja wollte ich dir doch mal zeigen wie gut sie das macht die maus